Jedes Mal, wenn ich erklären wollte, wie das System funktioniert, unterbrach mich die Generalstaatsanwältin und warf mir Missachtung des Gerichts vor. Sie rief mich zu sich und sagte, wenn Sie noch einmal die Wahlkampffinanzierung erwähnen, sperren wir Sie ein wegen Missachtung des Gerichts. Dieses System ist der reine Irrsinn. Als sie merkten, dass sie mich nicht zum Schweigen bringen konnten, richteten sie die Ermittlungen gegen mich. Die reine Einschüchterung wie in einem Polizeistaat lief nun innerhalb der CIA. Man wollte mich psychiatrisch untersuchen lassen. Ich sagte, leck mich am Arsch, ich lasse mich nicht psychiatrisch untersuchen. Jetzt wurde es stalinesk. Wenn Sie einen erst einmal psychiatrisch untersuchen durch einen von Ihren Psychiatern, können Sie alles mit einem machen. Sie können einen in eine Irrenanstalt stecken, Sie können einen rausschmeißen, nach Hause schicken, alles. Ich sagte, vergessen Sie es. Als es soweit kam, und ich hatte ja nichts verbrochen, begriff ich, wie der Laden läuft, wenn man nicht spurt. Da war es Zeit, den Hut zu nehmen. And I knew at that point it was time to leave.